Mein Schatz, seit eineinhalb Jahren träume ich von diesem Tag. In dir habe ich eine einzigartige Person gefunden. Du bist der Mensch, der mich am meisten versteht, meine Macken zu händeln weiß und trotzdem immer wieder sagt, wie sehr er mich liebt. Du bist meine starke Schulter, gibst mir Halt in jedem Tief und schützt mich, wenn ich alleine nicht weiter weiß. Liebe Jamie, während ich hier sitze und diese Zeilen an dich schreibe, fühle ich mich sehr gerührt und glücklich bei dem Gedanken, was heute alles auf uns zukommen wird. Ich gebe dir hiermit mein Versprechen, dass ich immer für dich da sein werde. Ich verspreche dir, dass wir viele gemeinsame Momente haben werden und dass wir versuchen werden, die beste Version für unsere gemeinsame Zukunft zu kreieren. Mein Schatz, du bist mein bester Freund, mein Seelenverwandter und mein Zuhause. Ich gebe dir mit diesem Gelübde mein Wort, dass ich dich lieben, respektieren und ehren werde. Ich verspreche dir, dich immer zu respektieren, dir zuzuhören, dir mein Vertrauen zu schenken und nicht von deiner Seite zu weichen, egal welche Hürde wir meistern müssen. Ich verspreche dir, dich zu unterstützen und deine Träume zu teilen. Ich liebe dich für immer. Ich bin unendlich dankbar, dass ich dich gefunden habe und freue mich auf einen unvergesslichen Tag mit all unseren geliebten Menschen um uns herum. In Liebe, dein Janni Das ist eine schöne Hürde. Ich bin ein sehr glücklich. Ich bin ein sehr glücklich. Ich bin ein sehr glücklich. Vielen Dank.